Dieser Song ist für meinen Hund, die Tequila für meinen Pfiffi, der mir die letzten Jahre wirklich sehr ins Herz gewachsen ist und ich habe jetzt einiges zu sagen. Hört es euch an, zieht es euch rein. Genießt die Scheiße. Oh yeah, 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 yeah. Hör mal zu, hör mal zu, hör mal zu, hör mal zu. Es war 2013, da hab ich gedacht, hol ich mir einen Hund. Mein Herz brauchte Kraft, mein Herz brauchte Kraft, denn die Frauen haben es mir rausgerissen. Die ganzen Leute haben mich gefickt und in den Arsch gefickt und zerstört vom mentalen Kopf. Der Stress war zu viel, deswegen brauch ich einen Pfiffi. Ich sagte mir, der Pfiffi, der soll schön lieb sein, der soll auch bis ich sein. Wenn der Räuber kommt, beiß dem Dieb in den Arsch und fick ihn richtig. Das ist mein Hund, treu bis zum Tod, treu und loyal. Ein wunderschönes Gesicht, er frisst so viel. Er will Knochis und alles, alles for free. Beim Fressnapf, oh yeah, oder am Sonntag am Luisenplatz. Oh yeah, mein Pfiffi ist der Beste, der Allerbeste. Das ist mein Tequila, der beste Pfiffi auf dieser Welt. Ich liebe dich, mein Schatz. Ich will mit dir jeden Tag Gassi gehen, rausgehen. Man hat so viel Spaß mit diesem Pfiffi. Das ist unglaublich. Er gibt Gas, Gas. Er gibt immer nur Gas. Dieser Pfiffi ist mein Leben. Egal, egal was passiert. Dieser Pfiffi, Pfiffi überlebt. Er ist immer für mich da. Egal was passiert. Oh Pfiffi, ich liebe dich. Ja, egal, egal was passiert. Dieser Pfiffi, Pfiffi überlebt. Er überlebt jeden Terrorangriff. Es ist scheißegal. Gibt ihm Gift. Er stirbt nicht. Yo, hör mal zu. Er hat so ein starkes Herz. Er ist besser und loyaler und treuer als der ganzen Mutterficker. Er hat so treue Augen. Ich weiß ganz genau, was passiert. Wenn ich ihm in die Augen sehe, weiß ich, was er denkt. Und er hinter wird mich niemals hintergehen oder belügen. Er sagt's mir immer ins Gesicht. Pfiffi, ich liebe, ich liebe dich. Ich geh mit dir, Gengassi. Auch wenn du mal einen dicken Haufen auf den Luisenplatz scheißt. Mir doch scheißegal. Da hol ich das Türchen raus und hol die Scheiße raus und tu's in den Mülleimer. Und der Ordnungsamt sagt, scheiß drauf, scheiß drauf. Pipi machen, Pipi machen, fressen und kacken. Dieser Hund, ich liebe dich so sehr. Du machst Spaß und ich will immer mehr. Ich will immer mehr von dir spielen und mit dir was kriegen. Digga, hol den dicken Jackpot mit meinem Pfiffi. Auch wenn ich keine Zeit hab und viele Probleme. Pfiffi ist für mich da. Und immer mehr im Leben. Yo, yo, yo. Ich muss immer akrobatisieren. Ich muss immer improvisieren. Pfiffi, Pfiffi, für dich ist immer Zeit. Egal, was die anderen Wichser sagen. Pfiffi ist mein Leben. Pfiffi, Pfiffi, oh yeah. Ich liebe dich hier nochmal so sehr. Du bist der beste Hund auf dieser Welt. Weswegen mach ich auch einen Track für dich. Jung, ihr ganzen Mutterficker, die abopuliert habt. Ihr könnt mich am Arsch lecken. Ihr habt noch nicht mal einen YouTube-Kanal. Und mein Pfiffi ist besser wie ihr alle. Pfiff, Pfiffi, oh yeah. Dieser Pfiffi ist unglaublich hier. Unglaublich, unglaublich. Ich liebe dich, mein Pfiffi. YouTube-Kanal. Fickt euch alle mal in den Arsch. EU-Brexit mit dem Johnson. Ihr seid alle so blöd und unterstützt hier nach. Ach, ja. Das war die Unterstützung für meinen Hund. Der Track für meinen Dog. Und ich würde mich freuen, wenn ihr ein Dislike gebt, ihr Wichser. Nein, macht, was ihr wollt. Mir doch scheißegal. Ich kann nur sagen, einschalten, abonnieren, analysieren. Beim besten YouTube-Kanal in Deutschland. TV-Plauze. Bis dahin, meine Freunde. Wünsche euch eine tolle Zeit. Einen schönen Abend. Lasst euch gut gehen. Plauze sagt Tschüss.